Ja, was ist denn das da? Ein neuer Ballermann. Wow. Nemmen ma mit. Und dawee loss ich das Sturmgewehr da. Bei Gelegenheit könne ma ja wieder tauschen. So ist ja net. Und gespeichert. Wo bin ich jetzt? Leg di, du Kasperl. Keine Zeit zum Diskutieren. Oh. In den Rücken. Etwas. Ein Schuss und zwei Tote. Meine Spezialität. Ach, da möcht er rein. Dann springen ma da rein. Er hat die Hälfte unserer Soldaten getötet. Wir müssen uns verteidigen und bis zum letzten Mann durchhalten, wenn wir ihm nicht zum Opfer fallen wollen. Hey, da ist jemand im Lüftungsschacht. Feuer! Feuer! Bitte, da ist Feuer. Und Sie brauchen eine Granate. Hab ich auch dabei. Wow. Die haut ganz schön, ja? Geil. Hey. Was hast du für ein Problem, ha? Genau zwischen die Augen. Und jetzt gehen ma wahrscheinlich da uff, oder? Schaut so aus. Leg das, da ist zu. Eine Sniper. Oh, noch mehr Sniper. Das meine ich, heißt nix Guts, ha? So mal. Okay, Freunde, der Überschütze kommt jetzt. Alter, ist in der Bullet Time. Jetzt machen wir Kleinholz. Oh. Und dann mal ebenfalls Scharfschützen, um Gottes Willen. Die Fässer da. Au. Jetzt hat's mir die Bredel um die Ohren gehaut. Ja, mehr damit. Was ist mein Ziel? Ich hab einmal gespeichert. Da muss ich durch, ha? Wahrscheinlich. Ja, da hinten. Alter, zeig dich. Ich blas dir dein Hirn aus. Ja, bei der, jetzt komm ich. Und zwar mit meinem Schutzschild. Mal schauen, was da abgeht. Was sagt er? Ja, weg, der Metzger kommt. Na, Freunde, wer hat denn noch Probleme? Scheiße, Ballermann ist leer. Und ich bin tot, Scheißdreck. Da hab ich mich ein bissel übernommen, gell? Aber es funktioniert. Gleich nochmal. Er sagt Fahrstuhl. Was für ein Fahrstuhl? Der da oben, ha? Hey. Jetzt her da. Der Kung-Fu-Meister ist schon da. Hey. Den hab ich wie ein Tier geschlachtet. Hey, her da. Bin zum Berserker mutiert. Jawohl, bleibst du liegen. Und jetzt haben wir aufgeräumt, seht das? Die geben keinen Mucks mehr von sich. Der sagt zu mir, ich soll den Fahrstuhl aktivieren. Aber die Frage is, wie? Fass, geh weg. Oh, schaut denn do aus? Ach so, logisch. Damit, weg das. Benutzen Sie den Fahrstuhl. Eigentlich würd ich mal gerne ein Klo benutzen gehen. Ein Übersoldat will da mal aufs Klo. Ja, so, mir sind so drum. Bin ich blöd, ha? Au. Ja, haben wir denn noch Medi, ha? Scheiße. Die Chancen stehen schlecht. Das heißt jetzt, ich tu das aktivieren. Und fahr mit dem Fahrstuhl. Weg das. Bin schon unterwegs Richtung Dach. Wie weit is es noch? Es geht schön. Unser Ziel is gar nimmer so weit entfernt. Hier wieder. Au. Da hat er sich ein bissel die Finger verbrannt. Wow, schön. Dann is der Kopf ausgelaufen. Ja, was is denn das da? Sprengen Sie die Mauer. Ja, gut. Bin ja der altbekannte Sprengmeister. Weg das. Mauer weg. Der Alarmschredder. Scheiße, vor lauter Staub seh ich nix. Der hat keine Probleme mehr. Jawohl, er liegt. Aber da waren noch zwei, ha? Wo sind die gelaufen? Gottes Willen, eine Flasche. Da geh ich lieber da mit. Das is mir sicherer. Die Gasflasche leer, ha? Schaut so aus. Jetzt muss ich den Vorsprung entlang. Um Gottes Willen. Nein. Fass, geh weg. Geht da vorbei. Oh Gott, schon ein Todeskampf. Gegen so ein blödes Fass. Wie bin ich da rum am Balkon? Da is auf jeden Fall zu. Scheiße. Schau, das is er da hinten. Ja, sag mal, macht man das, ha? Du gescheiter Hund, du. Das war ein eleganter Abflug, ha? Okay, Freunde, macht euch bereit. Jetzt komm ich. Und? Es is keiner da. Scheiße. Da sind se. Ja gut, da hab ich mich übernommen. Jetzt bin ich, Scheißdreck, da erinnert. Da hab ich mal wieder einmal zu wenig gespeichert, gell? Wobei, es geht noch. Geh weg, du Pfeife. Und jetzt muss ich, Moment einmal, ducken. Und wieder da um. Fass, geh weg. Der Karl kommt. Kommt der wieder schön. Oh. Diese Pfeife. Jetzt muss ich auf jeden Fall auf der Hut sein, gell? Vielleicht sollt ich gleich eine Granate schmeißen. Wart einmal. Jetzt, wenn die näher kommen, schmeiß ich einen Molly. Zwar genau in die Schnauze. Etwas. Er brennt. Wo ist denn mein Medikit? Oh, das brennt da. Hey, das war deutlich eleganter. Scheiße. Eine Granate! Oida. Da fliegen die Bredel ganz schön durch die Gegend. Wer war das? War du das, Schwein? Weg mit dem Gehirn. Ja, was ist denn das schon? Das ist eine Zelle. Geil. Aber die schauen nimmer ganz so frisch aus. Und jetzt bin ich Überschütze. Jetzt lauf ich Amok. Aber es ist keiner mehr da. Das heißt, ich kann das unterlassen. Ja, wo muss ich hin? Da ist zu. Hey, die Zelle ist offen. Sag einmal. Muss ich da mit? Was gibt's da drin? Ach so, schau dir das an. Logisch, oder? Wow. Geht's denn durch? Au. Das war grad ein kurzer Schwächeanfall, gell? Bin schon wieder fit. So schnell haut ein Übersoldat nix um, gell? Du feige Schwein. Jetzt ist er abgehaut. Aber jetzt komm ich. Halt das. Da bin ich mit der Sniper fast besser dran als mit dem MG. Das war nix. Hey. Er schmeißt seine Waffen durch die Gegend. Und da gibt's vorne wieder Sniper-Muni. Das soll mir recht sein, gell? Da mal speichern. Ja, was ist denn das da? Ein feindlicher Sniper. Mit einem Loch im Schädel. Alter, lad noch. Jawohl. In die Kniescheibe, oh. Überschütze. Aber es ist nix zum Abknallen da. Also weg damit. Wow. Schaut ein bissel wackelig aus. Wobei, ich geh lieber da uff. Ich mein, schaut gesünder aus. Weg das. Jetzt muss ich da net rein. Da komm ich net mehr. Ja, was möcht der? Wahrscheinlich doch irgendwie über die Bredel um. Das heißt wieder oben. Muss ich da rein, ha? Ich sollte vielleicht speichern. Jetzt bin ich da rum. Ja, und dann? Affe. Und da wieder eine. Weiters. Es is auf jeden Fall schon mal Stimmung in der Bude. Ja, was is das da? Ach, da mi. Was is da oben, ha? Schaut fast so aus. Hey. Wie ein nasser Sack umgefallen. Dieses Fass macht mich nervös. Hey. Scheiße, wieder mal lee. So mal. Er schreit wie ein Wahnsinniger. Ich nemm wieder die da. Dafür hab ich mehr Muni. Wobei. Erledigt. Einer springt noch rum. Jetzt is er geflogen. Ach, noch einer. So mal. Was brennt da? Ich hör's knistern, aber nix brennt. Eine Gasflasche. Ja, was soll denn das, ha? Was das? Den friert auf jeden Fall nimmer. Finden Sie die Sprengsätze. Ja, die sind noch. Ich glaub, ich muss aufs Dach uffie, ha? Wobei, schön. Bin dem schon ganz schön nahegekommen. Muss zugeben, das is eine lange Mission, gell? Vielleicht sollt ich nicht immer die Sniper nehmen. Da sind sie eh schon, schau das. Sprengsätze. Eh bloß einer. Sprengen Sie die Absperrung. Oh, schön. Das is die Panzerabwehrwaffe. Die kennen wir ja nur aus dem ersten Teil, gell? Wow. Der hat sich grad verlaufen, gell? Und ich hab ihm den Weg gezeigt ins Reich der Toten. Absperrung. Ach, die da. Ja gut, dann sprengen wir. Und Deckung. Jawohl. Ein feindlicher Sniper. Was hat er? Ebenfalls mit einem Loch im Schädel. Oh Gott, soll ich da mitlaufen, ha? Wahrscheinlich werren se gleich wie die Blöden ballern. Pass auf, kaum bin ich draußen, wird das Feuer eröffnet. Ja, wo sind se? Okay. Ich komm jetzt. Und hüpf. Ja. Setz dich nieder und ruh dich aus. Ach, da geht's rein. Da hinten aber auch. Und er hat einen riesen Ballermann. Wow. Das MG 42. Was ist das da? Auf jeden Fall kein Scheißhaus. Da, da darf ich gehen. Wahrscheinlich muss ich nach oben. Jawohl, sag das. Wieder mal überzeugt. Hey, was ist denn das da? Und mal wieder in Lüftungsschacht geh. Da kriech ich ja gern durch. Bin eine bayerische Kanalratte. Ja, ich kann ja da. Aber ich bin gleich ummert. Und jetzt möcht der, dass ich da mitlauf. Du net, Kumpel. Du net. Wer noch? Das war relativ harmlos, gell? Ich gemeint, da kommen Hunderte von Typen, die mich da schießen. Und das heißt jetzt, da uff. Ich bin gleich ummert. Ein Stockwerk noch. Ja, wo is das?